Herzlich willkommen in der Ausstellung des Münzkabinetts im Bode-Museum. Wir sind von Dienstag bis Sonntag von 10 bis 18 Uhr für Sie da. Die Ausstellung hier besteht aus 4 Kabinettsräumen und einem Sonderausstellungsraum. Im Alten Museum haben wir noch einen weiteren Raum, das Blaue Gewölbe, in dem Sie antike Münzen vom Beginn der Münzprägung im 7. Jahrhundert bis in das 3. Jahrhundert nach Christus erwarten. Hier im ersten Raum geht es um Münze und Geld. Was sind Münzen eigentlich? Wer hat Münzen zu tun? Objektgeschichtlich haben ja viele Gruppen mit Münzen zu tun. Sie sehen hier an der Wappenscheibe des Zentgraf, sehen Sie den Prozess der Münzherstellung. Das ist also die Produktion. An der Herstellung sind die Auftraggeber beteiligt, die Münzherren. Dann kommen auch andere Gruppen ins Spiel, die Auftraggeber, die Verteiler. Wir haben den zweiten Bereich der Münznutzung. Münzen sind ja nichts anderes als Tauschgegenstände. Darauf verweisen wir hier mit unseren nicht münzlichen Gegenständen. Die Hochkulturen der Antike, Mesopotamiens oder Ägyptens funktionierten viele Jahrhunderte ohne Münzprägung. Stattdessen tauschte man, was als sich für eine Geldfunktion eignete. Die Welt des Odysseus im 8. Jahrhundert kennt noch kein Münzgeld. Wie ich sagte, wurde das erst im 7. Jahrhundert vor Christus erfahren. Man nahm, was wertvoll war und was möglichst nicht verderblich war. Vieh zum Beispiel eignete sich nicht so sehr für größeren Transport. Mit Getreide sah es schon besser aus. Gerne tauschte man Geräte oder Schmuck oder eben auch Kleidung. Ein Stück Kleidung haben wir derzeit in dieser Intervention vom Ethnologischen Museum ausgestellt. Der Perlenschurz, der in Brasilien und Venezuela hergestellt wird, ist etwas, was eben sich als Tauschware eignet, insbesondere die Medaillen und die Handwerkerinnen, die Textilarbeiterinnen, die diesen Schurz herstellen, wissen genau, dass bestimmte Perlen von einer bestimmten böhmischen Manufaktur den größten Wert haben. Wir zeigen Herstellungsgegenstände wie Stempel. Wir sprechen auch über die dunkle Seite des Münzgeldes. Wir haben immer wieder mit Fälschern zu tun. Es gibt dann die Frage der Münzaufbewahrung, des Münzhortens. Damit sind wir schon dann in der zweiten Phase der Münznutzung. Und die dritte Phase, objektgeschichtliche Phase, ist dann die Rezeption der Münzen, die dazu geführt hat, dass diese Münzen seit dem 16. Jahrhundert in die kurfürstlichen und später königlichen Kunstsammlungen hier nach Berlin gelangt sind. Münzen sind nicht nur Zahlungsmittel, sondern sie sind auch Träger von Text- und Bildbotschaften. Dem haben wir hier die zweite Hälfte des Raumes gewidmet. Sie sind das einzige Massenmedium der Antike und gut geeignet, das Bild des Herrschers bis in die entlegensten Winkel seines Herrschaftsgebietes und darüber hinaus zu tragen, denn die Münzen der Antike behielten neben ihrem Geldwert auch immer den sogenannten intrinsischen Materialwert, insbesondere in Gold und Silber. Wir haben also hier Herrscherbildnisse von den Perserherrschern, den Achämeniden, bis zu den römischen Herrschern, und die gehen dann im Mittelalter
und Neuzeit weiter. Als große Universalsammlung mit über 540.000 Objekten verfügen wir über reichlich Belege für jeden Zeitraum. Für die Rückseiten gilt Ähnliches. Das, was die Götter der Antike waren, sind die Heiligen des Mittelalters und der Neuzeit, und die Gebäudedarstellungen, die wir schon auf antiken Münzen finden, entwickeln sich zu großen Städteprospekten der Neuzeit. Hier im zweiten Raum unserer Ausstellung beginnt ein chronologischer Rundgang, beginnend mit der Antike bis in das Hochmittelalter. Wir bieten unseren Besuchern einen Blick in besondere Objekte dieser Ausstellung, die für die Zeit stehen, die wir hier ansonsten fast insektenartig aufgereiht präsentieren. Ich verweise zum Beispiel hier auf diese besonders schöne Deckerdrachma aus Athen. Sie entstand im 5. Jahrhundert vor Christus, als Athen im Höhepunkt in der Hochzeit seiner Herrschaft war und nun nicht mehr die bescheidene Eule zeigte, sondern ganz selbstbewusst eine Kampfeule. Diese Emission wurde von den Bündnispartnern von Athen offensichtlich nicht geschätzt. Es gibt nur ganz wenige Exemplare, die sich erhalten haben. Dann kommen wir schon zur Spätantike, so wie sie die Spätantike im Bode-Museum reichlich vertreten haben, bildet sie auch hier in diesem Raum einen Schwerpunkt. Hier dieser Solidus von Constantius II., also aus der zweiten Hälfte des 4. Jahrhunderts, zeigt, dass die frühchristlichen Christusbilder mit Christus Pantokrator sich ganz stark an imperialer Ikonographie der Spätantike orientierten. Wir haben hier den einzigen Porträtdenar von Karl dem Großen, die einzige Porträtdarstellung von Karl dem Großen um 800 vor Christus. Alle anderen Bildnisse, die von Karl überliefert sind, sind nicht zeitgenössisch, und Karl der Große orientiert sich in seinem Bildnisdenar stark an römischen Kaisern wie Trajan, nur hat er sich einen fränkischen Oberlippenbart noch dazugefügt, um Individualmerkmale zu zeigen. Und dann auch eine große Besonderheit von Berlin, das sind die Prakteaten, die im Harzgebiet in Thüringen, also in der erweiterten Region, unserer erweiterten Region umliefen, die in dem sogenannten dunklen Zeitalter des 11. Jahrhunderts nach Christus wichtige Bildquellen bieten, wie dieser Prakteat, der Friedrich Barbarossa zeigt. Raum 3 unserer Dauerausstellung setzt die chronologische Anordnung fort. Es beginnt mit Europa im 12. Jahrhundert und endet mit den Münzen im späten 20., frühen 21. Jahrhundert. Wir haben wieder in unserer Stele einige besondere Exponate ausgestellt, etwa hier Friedrich II. Von Hohenstaufen in einem Augustalis oder die ersten frühen ein Nobel aus England oder die ersten Taler, ein sogenannter Guldiner von Sigismund dem Münzreichen in Tirol aus dem Jahr 1486 und die Reihe, die einige Zenilien unserer Ausstellung zeigt, darunter eben auch ein Donativum von Brandenburg-Preußen oder eine Gold 5-Pfund-Münze aus Großbritannien, endet mit dem berühmten 3-Mark-Stück von 1917, was das Deutsche Reich ausgegeben hat und das Friedrich den Weisen zeigt. Sie finden hier eben eine ganze Reihe von besonderen Stücken. Was ich Ihnen aber im Moment noch viel mehr zeigen möchte,
Das ist mein Begleiter, der mich begleitet, seitdem ich Direktor geworden bin. Es ist eine kleine Skulptur von Anna Franziska Schwarzbach und sie nennt sich Geldfresser. Anhand des Geldfressers will ich Ihnen kurz erklären, wie das System Kapitalismus funktioniert. Der Geldfresser möchte etwas von uns, unser Bestes, unser Geld. Wir geben ihm das Geld und bemühen uns, ihn zu füttern. Dabei muss man aufpassen, dass man die richtige Bewegung macht. Es war noch nie leicht, den Museen Geld zu geben. Mal sehen, ob es klappt. Hat funktioniert, die Übung macht den Meister. Dann kommen Sie nahe. Er spricht nämlich dann mit uns und erklärt uns den Kapitalismus. Er sagt, mehr, ich will mehr. So funktioniert das bei uns. Und der kleine Mann hat mir schon viel geholfen, damit wir uns moderne Kunstmedaillen und andere Kunst leisten können. Hier im 4. Raum sieht die Welt ganz anders aus. Bis eben haben wir uns Münzen angeschaut. Nun kommen wir zu den Medaillen der edlen Kunstschwester der Münze. Die Medaille wurde im 15. Jahrhundert in Italien erfunden. Bildhauer schufen medaillenförmige Objekte für hochgestellte Personen, die diese als Freundesgaben benutzten. Medaillen und Kunstmedaillen in ihrem eigentlichen Sinne sind etwas für ein gebildetes Publikum, was sich an den Text- und Bildbotschaften erfreut, was sich ein Bild von dem Gegenüber machen will, was sich darüber amüsieren möchte, mit welchen Rückseiten diese Bildnisse kommentiert wurden. Diese Vitrine hier zeigt auch sehr schön Unterschiede zwischen italienischer und nordalpiner Medaillenkunst, während die italienischen Bildhauer in Volumina denken, wie Bildhauer das zu tun pflegen, sind die Medailleure im nordalpinen Raum Holzschnitzer, arbeiten kleinteiliger oder sogar Toreuten wie Hans Schwarz der Ältere mit dieser wunderbaren Dreifaltigkeitsmedaille. Von der Renaissance aus entwickelt sich die Medaille. Wir haben Künstlernachlässe über den königlichen Besitz bekommen, etwa von dem Medailleur Raimund Pfalz, einem großen Barockmedailleur, und gehen dann zum Klassizismus. Die Humboldt-Medaille, die Kosmos-Medaille auf die Humboldt-Brüder befindet sich im Münzkabinett. Das Original vorne wieder in der Sondervitrine. Hier haben wir die Entwürfe und es geht immer munter weiter durch die verschiedenen kunstgeschichtlichen Epochen, bis wir zu einer Ausstellung, zu einem Ausstellungsteil kommen, den einer meiner Vorgänger direkt im Jahr 1990 nach der Wiedervereinigung geschaffen hat. Eine Ausstellung Aufbruch, Durchbruch direkt im Jahr 1990 mit 5 westdeutschen und 5 ostdeutschen Künstlern, und viele von diesen Arbeiten haben bis heute ihre Relevanz. Besonders liebe ich diese Medaille von Eberhard Linke, die heißt Versuchte Einheit, und man kann sehr gut sehen und verstehen, dass dieses Thema Einheit etwas ist, was mit Anstrengung verbunden ist und woran wir alle immer noch zu arbeiten haben. Mit dieser Medaille entlasse ich Sie, verweise auf unseren interaktiven Münzkatalog, in dem Sie alle Münzen und Medaillen finden, die hier ausgestellt sind, und auch den virtuellen Rundgang, dessen Link Sie eingeblendet gefunden haben. Kommen Sie, schauen Sie sich die Dinge im Internet an, kommen Sie dann und suchen Sie sich Ihr Lieblingsstück raus und schreiben Sie mir gerne, was Ihnen gefallen hat oder was Ihnen aufgefallen ist in dieser Ausstellung. Und wenn Sie den Quinctus Flamininus gefunden haben, dann schreiben Sie mir das doch auch.